Christi zurück zu Cyberpunk 2077. Ja, Entschuldigung, dass das Video ein paar Stunden später erfolgt, wie eigentlich angedacht. Ich sag's dir jetzt ehrlich, wie es ist. Ich stecke ja, wie du's vielleicht aus dem letzten Infovideo, wenn du mich schon länger verfolgst, entnommen hast, ich stecke ja mittlerweile in den Vorbereitungen für die Kleinigkeiten zwecks Kanaländerungen. Und ja, ich habe da wirklich ein klein wenig vorbereitet. Ich weiß nicht, ob es dir gefallen wird. Wir werden's sehen. Nicht mehr in den Spiegel schauen. Na, die Frau schaut aus. Bist du deppert? Uah, da krieg ich ja das Zittern. Was machen wir? Ich mein, ich kann da nebenbei ein bissel was erzählen. Diese Woche, also heute ist der 9.12. um 0:31 Uhr, wo ich das aufnehme. Kurzen Augenblick. Und wie du vielleicht jetzt schon merkst, ich habe schon wieder mal eine Zeit lang nicht gespielt. Da bitte. Am 15.10., also knapp 3 Wochen, habe ich kein Cyberpunk mehr gespielt. Ja. Das dauert jetzt wieder ein paar Minuten, bis ich wieder drinnen bin. Und der Rest, aber kurz, wird sich dann ergeben, wenn wir soweit sind. Ja. Heute ungefähr, ja, ich sag einmal 25 Minuten, erzähl ich dir auch gleich, warum und wieso. Das wirst du dann aber auch teilweise im neuen oder im letzten Infovideo für dieses Jahr hören. Genau. Warte mal kurz, die V hat sicher einen Hunger. Öffnen. Was kann ich leicht verkaufen? Ich hab ja nix. Doch, hab ich irgendwas? Na, wir haben ja ausgekramt, gell? Unser Gurkerl. Mit über 70 % Derivaten von Synthfleisch. Naja, bitte, das brauchen wir jetzt aber nicht. When danger lurks, Trauma Team will be there. Sign up for our platinum plan today, because your life is worth it. Ja, wo soll ich anfangen? Wir werden irgendwas tun jetzt dann. Du wirst es sicher mitgekriegt haben, dass ich gesagt hab in einem der Infovideos, ich möchte den Kanal ein klein wenig umbauen und andere Projekte bringen. Ich habe da einiges vorbereitet. Du wirst auch im Infovideo erfahren, dass ich Pest früher beende. Wirst du alles noch sehen. Bitte nicht böse sein für die Entscheidungen, aber ich möchte auch irgendwie weggehen von diesen fünf Videos. Wie du jetzt schon gesehen hast, mir ist es etwaig mittlerweile ein klein wenig zu lang, die Abstände zwischen den Episoden, wo ich aufnehme. Und das möchte ich ein klein wenig kürzer machen. Das eh schon erzählt, Fallout 4 wird ja auch vorzeitig beendet werden. Gibt's da nix, was man sich irgendwie mitnehmen kann? Ja, diesen einen Strich da oben musst du noch ein bissel länger ziehen. Naja, eine eigenartige Stadt. Ich sag es. Was denn das jetzt? Sag, kann man von da? Warte mal, wo ist denn die scheiß Karten? Da ist sie. Ah, wo könnten wir denn hinreisen? Übergabeort. Afterlife. Der Kuh. In Night City gibt es nur eine Tür, die es wert ist, geöffnet zu werden. Und zwar die ins Afterlife. Bist du erst mal drin, liegt dir die Welt zu Füßen. Dex hätte sich keinen besseren Ort für unsere kleine Besprechung aussuchen können. Findest du nicht auch? Das Afterlife wird uns noch weit bringen, Chica. Beaton Brats. Keine Ahnung. Psychos. Der Auftrag. Das Geschenk. Debug ist bestimmt der letzte, den du erwarten würdest. Monsterjagd. Ah, ich glaub, das war dieser eine Typ, wo wir einmal schon drinnen waren oder einmal schon drinnen waren. Und wir haben aber dann das Problem gehabt, dass der etwa ein klein wenig zu stark war. Genau, da können wir aber später noch hinschauen. Ja, es ist immer schwierig, weißt? Ich weiß nicht, was ich machen soll. Und ja, ich gehe auch ein klein wenig weg von Open-World-Spielen. Mir reicht Cyberpunk, ehrlich gesagt. Ich hab leider das Problem, ich spiele Fallout 4 schon seit, ja, seit Release. Und irgendwie wär ich mit keinem Spiel mehr fertig. Was haben wir denn da alles? Achso, da haben wir nur die Kletteramsel, genau. Servus. Aha. From the very first stages of food production, we bring you bioquality. Aha, der hat sich geklont. Wen haben wir denn da? Eine Freundin guter Knarren. Ja, sicher. Schauen wir mal, Wilson. Ah, Wasserpistole, schau. Powermaschinenpistole. Ja, ein bissel Kleingeld hätt ma ja. Was ist denn das überhaupt? Powerwaffen-Mod. Wandelt 15 Normalschaden. Aha. Ja, was sich immer so die Frage stellt, das kennt man so. Genau das ist das, warum ich so gesagt hab, ich möcht von die fünf Spiele weg ein bissel, aber dass ich die Spiele dichter aufnehmen kann. Weil wie du siehst, ich steh wieder mal da. Oder ich steh da wie eine Kuh vorm neuen Tor. Und kenn mich an Schas was aus. Warte mal. Na, das geht doch nicht. Maschinenpistole. Mündung. Kurzes Zielfernrohr. Ja, aber diese Mod muss ich ja irgendwie einbauen können. Tja. Wie soll das funktionieren? Warte mal, warte mal, warte mal, warte. Wir machen jetzt was anderes. Journal. Inventar. Inventar. Rucksack, Itemherstellung. Ach du meine Güte. Was? Ja, wenn ich nur wüsste, was das ist. Der dann ganz, oder doch? Munition auf jeden Fall. Das ist auf jeden Fall noch alles blockiert. Aha. Eine Komponente. Powerwaffen-Mod, was ist das? Verstärkung rufen. Stealth Quick Hack. Quick Hack. Quick Hack. Kackwick. Das? Kurzschluss, Schockschaden. Okay. Was bist du? Aha. Komponente, was bist du? Blockiert. Ja, aber wo finde ich diesen? Warte mal. Itemherstellung. Upgrades. Upgraden. Ah. Ja, aber wieso geht nur du? Wieso gehst nur du upgraden? Quick Kack, Kakerlak. Hickhack mit Kakerlak. Verbrauchsgüter. Munition, Handfeuerwaffen. Okay. Aber was mich ein klein wenig irritiert, Okay. Was kann ich mit dir machen? Ja, jetzt habe ich das gekauft, aber ich kann damit nichts anfangen. Warum? Werte. Panzerung 47. Inventar, Rucksack. Vielleicht finde ich das im Rucksack, was ich dort grad gekauft hab. Katana. EMP-Granate, Blendgranate, Splittergranate. Aber warum kann ich das nicht verwenden? Komisch. Ganz, ganz, ganz verstehen tu ich das nicht. Erlaubt es dir, Flathead Befehle zu erteilen. Wer ist Flathead schon wieder? Ah, ich weiß schon. Dieser Roboter. Genau. Ja. Toll. Was bist du? Braindance Headset, okay. Hammer kapiert. Ich werde noch, ich glaub, drei Episoden Cyberpunk und drei Episoden XCOM brauche ich noch. Da werde ich dich gleich vorwarnen. Die drei Episoden werde ich noch machen. Und dann wirst du aber im Infovideo, das in den nächsten Tagen kommt, wirst du dann eh hören, dass ich mich circa 14 Tage mal aus YouTube zurückziehe. Die Videos werden weiter kommen. Also so wie grad. Ja, so. Wir nehmen das einfach mit, wir können das ja verkaufen. Wen haben wir denn da? Ja, wir verkaufen das einfach. Das, was wir jetzt nicht brauchen, verkaufen wir, weil das, ich find, ich sehe da jetzt da drin keinen unbedingten Grund, das zu behalten. Was hast denn du, guter Mann? An Schas, ne? Einen Kack. Darf ich ehrlich sein? Ich verstehe ab und zu nicht, warte mal. Aber welche hab ich jetzt ausgerüstet? Ich glaub, Dying Night. Die hab ich jetzt ausgerüstet. Und das ist die Lexington. Ich verstehe dieses System nicht ganz. Warte mal. Was hab ich denn da? Die Defender habe ich ausgerüstet. Das ist ein leichtes Maschinengewehr. Ich war ja gerade. Ach so, okay. Diese hier hat mehr Nachladegeschwindigkeit, macht aber dahingehend mehr Schaden und das Angriffstempo ist aber geringer. Ja, Schrotflinte halt. Das interessiert mich am wenigsten. Ich würde mal etwas brauchen mit ein bisschen mehr Rumsti Bumsti Bumsti Bums. Genau. Ja, da haben wir mit. Gibt's da bisher Kohle? Ich weiß, das ist wieder langweilig. Aber, wie gesagt, ich warte noch ein klein wenig mit den kommenden drei Episoden. Da werde ich mir die Geschichte weiter vornehmen. Im Prolog, der dauert ja noch ein klein wenig. Die macht extrem geilen Schaden, weniger Reichweite. Ja, was haben wir da? Maschinenpistole. Mehr Schaden, mehr Angriffstempo, mehr Nachladegeschwindigkeit, weniger Reichweite. Waffenhandhabung. Nehmen wir. Das ist das, was ich noch nicht ganz verstehe. Die Defender, ist das jetzt die Defender oder ist das die Copperhead? Ah, okay. Ich glaube, es zu verstehen. Das ist ein bissel blöd gemacht. Das ist die Defender. Das ist die Copperhead. Weißt was? Wieso ist die Aktion gesperrt? Ja. Weißt was? Wir werden das einfach im Kampfe probieren. Die Lexington ist diese hier. Lexington ist aber noch immer um Welten besser. 150 % Kopfschuss-Schadensmultiplikator. Ganz kapieren tu ich das System noch net. Was is das? Ach so, das is der Schas mit Ohren. Ganz kapieren tu ich das System noch nicht. Wie ich schon 100-mal jetzt gesagt hab, deswegen möchte ich weniger bringen. Die Lexington is die obere. Weißt was? Weißt was? Weg damit. Bin froh, wenn ich den Schas alles nimmer sehen muss. Wart einmal. Ausgerüstet is die Lexi. Ah, das is die Copperhead. Das is die Pulsar. Es is, das is die Lexington. Das is die Dying Night. Lexington, Dying Night. Angriffsdämpfer, Nachladegeschwindigkeit, Kopfschusskacke. Die hat aber bei weitem weniger Reichweite. Und aber was sie aber hat, 25 % Panzerdurchdringung. Also behalten wir diese. Lexington ist ausgerüstet. Und die können wir ja verkaufen. Ah. Wir werden uns einfach mit den drei Waffen hier mal ein bisschen anfreunden. Die Lexington ist aus. Welche ist jetzt die Lexington? Guillotine. Copperhead. Hä? Ich verstehe es einfach nicht. Schau. Das ist jetzt die Dying Night. Gehen wir's nochmal von vorne an. Dass ich jetzt ein bissel durcheinander komm. Noch mehr als was ich eh schon bin. Ne Freundin guter Knarren. Uah. Na, servus. Gut, ich kenne mich momentan absolut nicht aus und genau deswegen kotzt mich mein derzeitiger Scheiß momentan so dermaßen an. Ja, was soll ich da sagen? Und daher auch nur eine relativ kurze Aufnahme heute. In der nächsten Aufnahme wirst du dann eh mehr sehen. Da werden wir dann wieder in die Story eintauchen. Na, Madame? Ey, das ist Beschiss. Ach, so ein Rotz. Das reicht ja nicht einmal. Naja. Ja, wie gesagt, in dieser Woche noch kommt noch ein kleines Infovideo. Ich glaub, das besteht aus insgesamt 10 Kapiteln. Da werde ich einiges zeigen. Und den Rest wirst du dann eh sehen, wenn wir soweit sind. Wir spazieren jetzt einfach noch gemütlich zum Afterlife. Und dort geht es dann in der nächsten Aufnahme weiter. Bitte nicht böse sein. Ich werde XCOM und Cyberpunk, die Episoden, die ich noch brauche über Weihnachten und Silvester. Eine Polizistin in so einen Bezirk zu schicken, ein Jahr vor der Rente? Eher ein Todesurteil als ein Witz. Ich sag's dir, Dina hält das nicht durch. Nach ein paar Monaten in Northside gibt die sich die Kugel. Und sie ist eine echt gute Polizistin. Hat das Herz am rechten Fleck. Womit hat die das verdient? Es geht um Eddies Job. Ist billiger, jemanden zu schicken, der schon am Ende ist. Du musst ein echt herzloses Aas sein, um so über Lina zu denken. Oder irgendjemanden. Ja, aber so ist das System. Ein besseres haben wir nicht. Naja, der denkt pragmatisch. Das klingt jetzt ein bissel schiach, ich weiß. Was will ich jetzt eigentlich sagen, bevor ich, ja, ich kenn mich ja zeitenweise eh selber nimmer aus. Hier wird doch irgendwo geschossen. Aber wo? Keine Ahnung. Das soll mir jetzt aber auch wurscht sein. Wie ich gesagt hab, wir spazieren jetzt in Richtung Afterlife, genießen noch ein klein wenig die Atmosphäre hier in der Stadt. Aha. Ganz ehrlich gesagt, oder ganz ehrlich, das fehlt mir, mitten in der Stadt meine Wäsche zu waschen, wo mir jeder Scheißer zuschauen kann. Naja. Würden sich die Karren nicht so scheiße fahren in dem Spiel. Und vielleicht wird's ja später besser. Aber, naja. Okay, da kommen wir nicht rein. Boah, du bist ja Schönheit. Bist du Moped? Nein, Auto. Jetzt wird's. Jetzt bist du zu weit gegangen. Was ist mit dir, hä? Was ist mit dir? Was ist mit dir, hä? Was willst du von mir? Nix. Was? Toll, V. Du bist die Beste, wirklich. Scheiße. Steckst du bitte die Waffen weg? Die Frau macht mich. Lass mich doch einfach in Ruhe. Nein. Da war das. Genau, das hab ich gesucht. Ah. Und was kann die? Die kann wahrscheinlich einen Scheiß. Ja, und jetzt haben wir wieder in Skyrim. Toll, gell? Ja. Also ich hab jetzt, ich hoff, du hast jetzt ein bissel was verstanden von dem Chaos, was ich da schon wieder beinand hab. Ich will ehrlich sein zu dir. Ich warte schon auf die Momente im nächsten Jahr, wo sich der Kanal ein klein wenig dreht. Porque ya tengo planes para esta noche. Virgen Santísima, Mamá. Mama, ja, ja. Aha. Sprich mit Jackie. Ja, dann werden wir in der nächsten Aufnahme mit Jackie sprechen und werden uns... Machen wir's so. Du wirst das, was kommt, wirst du im nächsten Infovideo sehen. Kurz und schmerzlos, in ungefähr 10 Kapiteln. Ich hab da ein bissel was zusammengetragen. Auch wie es über Weihnachten weitergeht. Und ich werde in der nächsten Cyberpunk-Aufnahme gleich drei Episoden hintereinander aufnehmen. Und das dann für Weihnachten und Silvester vorbereiten. Das Gleiche wird auch bei XCOM passieren, gell? Und im nächsten Jahr wirst du dann auch sehen, im Infovideo, dass PES früher endet, vorzeitig. Da kommt später was, wirst du alles sehen. Und ich hätte mir gedacht, wenn's dich interessiert, ja, warte mal. Schau, und genau das ist das, was mich so ankotzt. Ich habe abso-scheiße-lut keine Ahnung von irgendwas. Angriffstempo. So. Das ist ja eine Spielzeugpistole. Naja. Wie ist denn das Scanner gegangen? Na. So. Veteranenwache. Powersprung, keine Zugehörigkeit. Archer, Hinterradantrieb, das brauchen wir alles nicht. Mein großes Problem ist, wenn ich jetzt hier anfange, eine Schießerei, ja. Mit euch los. Warte mal. Überhitzen. Befreien, Powersprung, Flashbangs. Keine Ahnung. Kurzschluss. Verursacht Schaden, Mechs, Drohnen zusätzlichen Schaden. Überhitzen. Na, was tust denn wie? Also mich nicht einmal. Ah. Es ist nämlich nicht einmal einfach, wenn du zig Millionen. Du bist so scheißlebendig! Boah, der ist gut. Wir probieren mal das neue Sturmgewehr aus. Das ging ja schneller wie geglaubt. Na? Aha, okay, den kann ich ja nicht einmal looten. Die Backe. alles nehmen. Mei, wie süß verträumt er doch dreinguckt. Schön. Au! Wie, wo bist denn jetzt da? Da. Ja. Du kleiner geiler Schlawiner, du. So. Ja, also wie gesagt, ich hab's jetzt eh schon 30 Mal erwähnt. Diese Woche gibt's ein kleines Infovideo. XCOM und Cyberpunk brauche ich jetzt noch drei Episoden jeweils. Die werde ich in jeweils 90 Minuten Aufnahmen abservieren, rendern, hochladen, eingeben für Silvester und Weihnachten. Oder für Weihnachten und Silvester. Und den Rest siehst du dann, wann's soweit ist. Genau, mit dem nächsten Infovideo. Und in der nächsten Aufnahme in Cyberpunk hier werden wir uns der Geschichte weiter widmen. Ich habe es ja schon 300 Mal erwähnt, den Prolog kenne ich bereits, aber den Rest rundherum noch gar nicht, gell? Also dann bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast jetzt ein bissel Spaß gehabt, auch wenn nicht viel passiert ist. Baba dabei.